Irgendwelche letzten Worte und ob ich schon wanderte im finsteren Tal, in dich ein Unglück, denn du bist bei mir, oh Herr im Himmel, und nun sprecht mir da, Vater unserem Himmel, Geheiligt wäre dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Und dann erlöse uns von der Böden, bedeutet das Reich und die Kraft und die Ehrlichkeit, verdammte Scheiße, Amen.